Ich bin ein richtiges Stimmwunder. Endlich mal einer, der es kapiert hat. Ja. Was sagst du dazu? Mich wundert gar nichts mehr, Amanda. Ja, aber warum hat er gesagt, du bist ein fantastischer Tenor? Amanda, er sagte Mentor. Mundwasser. Nicht Mentol, sondern Mentor. Ich bin dein Förderer, dein Stimmengeber. Mein Assistent, Herr Assistent, ich hätte gern was zu essen. Entschuldige bitte, du hast gerade da hinten was gegessen. Ja, das war sehr lecker. Wobei zum Schluss, da musste ich so ein kleines bisschen kämpfen. War fast ein bisschen viel. Amanda, es war ein Buffet. Für alle. Huch, ach schon, ich hatte ja trotzdem immer noch Hunger. Dann musst du später halt noch mal was essen. Später bin ich müde. Dann musst du schlafen. Dann schlaf ich im Kühlschrank. Amanda, du sollst eigentlich heute hier jetzt ein schönes Lied singen. Ja, ich hatte ja trotzdem Hunger. Also gut, ich kann dich beruhigen, du gehst später mal in die Tasche. Da ist von gestern noch so kleine Stückchen Kuchen drin, ja? Ach ja, ich hätte gerne aber gerne eins von heute. Dann musst du mich morgen noch mal fragen. Ach, der lustige Herr Mentor hat einen Witz gemacht. Ich hab Hunger. Ach Amanda, sing doch jetzt einfach dein Lied. Okay, aber bitte mit Sahne. Das ist aber doch nicht das Lied. Das würde sehr gut zum Kuchen passen. Mensch, man kann doch nicht den ganzen Tag essen. Wer stand denn vorhin vorm Spiegel und hat gesagt, ich hab Angst, dass mein Dirndl platzt. Na, dass du das jetzt hier so sagst. Na, abgesehen davon, die Weste steht dir viel, viel besser als das Dirndl. Also jetzt wäre man mal nicht unverschämt. Du bist doch doof. Ja, du bist dick. Einverstanden. Ich bin dick. Du bist doof. Ich kann abnehmen. Weil abgesehen davon bin ich nicht dick. Schon Eleganz und Liebenswürdigkeit brauchen einfach sehr, sehr viel Platz. Deswegen sag nicht immer Dicke zu mir. So, du sagst mir jetzt mal, was du hier heute singst. Sag nicht immer wieder Dicke zu mir. Ja, das hab ich jetzt mittlerweile verstanden. Aber ich würde jetzt gerne wissen, was du hier singst. So heißt das Lied. Du bist ja wirklich doof. Ach so, na, also dann bitteschön. Ach, sag doch nicht immer wieder, immer wieder Dicke zu mir. Nein, das will ich immer wieder, immer wieder hören von dir. Mach mir doch das sowieso schon saure Leben damit nicht schwer. Denn wenn du mich immer wieder Dicke nennst, das kränkt mich so sehr. Ach, sag doch nicht immer wieder, immer wieder Dicke zu mir. Ach, sag doch nicht immer wieder, immer wieder Dicke zu mir. Ich nähr' mich nur noch von Salat, Rettich und Spinat. Ich will mit täglich eine rote Hüge und das halbe Tier zu liebe. Ach, sag doch nicht immer wieder, immer wieder Dicke zu mir.